30 seconds until Hopp, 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 hopp. Minions spawn. Okay. Hallo. Das machst du gut. Mein Schädel brennt. Ah! Do it. Ah, verdammt, das ist so heiß. Du musst den anderen machen, dort man sich selber anzündet wie so eine Fackel. Genau das. Uah. Mann, mit dem blauen Feuer zum Game. All in the card. Hey, der Leon. Ah, vielleicht sollte ich mal runterkommen. Oh, nein. Oder doch. Ja, Andy, Hot genau. Politik. Andy trägt einen neuen Ist Zettel das, um. ist das, ein Hotpull. Ja. Habt ihr Ted gesehen? Wir brauchen doch einen Hotpull. In the card. Kassadin im Jungle, das kann nur schief gehen. Ja. Und wir surrounden jetzt schon. Ja, Wir liefern und wir halt reporten wir noch und nachher gehen Roll Game. I reckon. Ja, der Mr. unten der Joe. lustige Wort hat es da, hä? wir. Jo. Oh, lag. Wenn sie Wards Was war lustig. schlecht? It's my lucky day. Ist noch geil, ich sehe meine Karte nicht, die ich beim Ring habe. Ja, das ist normal, weißt du. Du bist Fisted Face, du musst wissen, was du hast. Auswendig, obwohl, und weiss Ja. nicht, es tut nur dummerweise mit einer zufälligen Karte anfangen. Ah, scheiße. Und noch ein Tipp für Sona, wenn du da den passiv hast, die Aufladung, dass du nachher huere Schaden machst, setz das am besten echt direkt gegen einen Champion. Ja, kannst es nicht so steuern, du musst einfach nur gefährlich nah dran haben. Wahrscheinlich die ganze Das Zeit im geht. Busch hocken und nachher einfach kurz Dona ist genau so rausschiessen. ein hure Buschcamper da. Zwar nicht so ladylike, aber ja. Ja, Ladylike. die halt Ja. die Not um die Ohren. Also von dem her. Oh, weißt du, wie sie morgen das Games aufdecken, dann kommt das hure Weib um den Helm durch. Au. Aha, Ja, so eine hure sexy, weißt du, so richtig. Ja. First blood. Okay. An enemy has been Ja. slain. My lucky day. Hey, Doch nicht. was ist los mit dir, alle? Verreckst du jetzt denn? Wieso? Deal. Das ist so Ja, cool im verreckt. Leben. Dem Ja. ja. Also ist gut, wenn sie dich killt, weil ich dich daran erinnere. In dem Fall. Kein Problem damit. All in the card. Oh oh. Ja, wir wissen alle, dass du OP bist. Tot! Ah, noch nicht. An Aber- enemy has been slain. Ja, passiv hat nicht gelangt, aber dafür habe ich jetzt Double Buff. Easy, Ach, alle. okay. Kannst du mal im Bot kommen nächstens, die sind hier übelst am Pushen. So, ich komme. Okay. Yar, har, fiddle diddy, ma la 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 la. Und dann And you are a pirate. Har, har, fiddle diddy. Oh, Brand kommt so eigentlich auch, okay? Oh, hinge. Stun. Oh, vergeben. Oh, double vergeben. Doing it. Hast du nachher Flash? An enemy Nicht has been nötig. Ja, slain. jetzt schon Ah, spät. der hat's vergeben. Yar, har, fiddle diddy. Ah. Jetzt kann ich nicht meine Lane. Oh, komm, jetzt sind wir noch die Handy Hotti, oder Pedobär. Gehst du dann nicht wohin gehen, ne? Nein, das ist pädophil. Also, du bist ja auch noch nicht erwachsen von dem her. Ja, nein. Ich hab's nicht so auf Kinder abgesehen. Ah. Da. Bist du lieber auf So. Zona drauf oder so? Ja. 90, 60, 110. So, und das vielleicht näher. Super Tower Dive, ja. Der Pedal. Wieso treffe ich nie, wenn ich sollte? An ally has been slain. An enemy has been slain. Und tschüss alle. Ja, Ja, das ist her. bin ich nur schade. Ja? Ja. Okay. Finde ich schade. Ja, das ist selber schuld. Und nu. Ich rede nicht mit dir. Okay. Hallo Roman. Kennen wir uns von irgendwoher? Nein, glaube ich nicht. Ich meine, du redest mit mir. Wer bist du? Verwünscht. Nicht fair. Oh, Oh, Geist. All in the cards. Hast du beide Bass, weil ich ursprünglich E hatte, ich ursprünglich I hatte. Da hab ich mich mal. Läuft? Darf ich Bottom kommen? Ja, darfst. Das ist einfach schon das dritte Hälfte jetzt. Oh, dann gehe ich wieder zum Pedobär. Ah, Pedoberry. Das ist noch deine Ult, man. Bam. Jetzt hätte ich fast AP gekauft, dabei sollte ich AD gehen. Junge, Junge. So kann das nicht weitergehen. Ah, ja. So kann das noch manchmal. Und zack. Adieu. Ma chérie. Komm mal zu mir, Roman. So. Nachher wieder blau. Ich will nicht. Campen wir hinter Ramos. Aber nicht der. Scheißegal. LOL ist allgemein nicht fair. Weißt du, im Jungle? Wie? Wie halt. Also komm, Komm, da kriegen wir Ich wieder ins guck Gras jetzt. ab. Deal. An enemy has been Ha! slain. Doch schön. Ja, geht's. S2 ist bei uns um. An enemy has Okay. been slain. Wahrscheinlich sind sie aber zurück in die Base. Ah nein, da ist noch ein. Beine gestorben. Stell das noch mal so in Ruhe. Ich weiss ja nicht, was Dampf ist, der Dampf-Idiot, Mann. Das ist wirklich ein bisschen Dampf, Alter. Dann bitte. SS mit Pedobär, ah, ist wieder da, der Pedobär. Hallo Pedobär. Sauer. Mann, ist das lustig. So, jetzt bin ich richtig geil ganken, Mann. Jetzt mit Vollgas. Das hier hat in seiner Kopf sogar einen huren Laser anvisiert. I am a fucking laser. Laser. Ja, der von Lux, weißt. This is why we hate Lux. I am a fucking laser. Nice. Er kommt und explodiert. Und bam. Nein, der Pedobär ist Level 6. Oh, der kann nicht. Dieser Pedobär. Oh, von der Top. Haha, schade. Hey, ja, kassiert. Oh. Ich hab aufs Maulchen gekriegt. Da kommt der Pedobär. Nein, ein I. So gemein. Kannst doch so nicht mit kleinen Kindern umgehen. Oh, eigentlich schon. Der